Sondern doch e paar, wo mer schreiben. Ja, falscher Account. Boah, das Shit. Sensible Inhalte. So, jetzt darfst du mir schon was spielen. Wie spielen wir denn? Meinst du, das war echt die? Ja, schon, schon Sixer. Oh. Eher. Ja, von 10, von denen hab ich zwei. Aber beim anderen lebt er noch. Alter, 3 Millionen Aufrufe. Aber dass sowas net sperren, das check ich net. Ja, ich weiß auch nicht. Nur wegen die sensiblen Inhalte, oder? Ja, naja. Ja, was macht ja alle auf der Geburtsstation? Spawn trappen. Spawn trappen. Wie war das? Warte. Wer reitet nachts? Doch, ja, nachts, wer reitet, warte, wer reitet doch nachts? Das ist ja alle auf einem Kind oder so. Ja, alle auf einem Kind, genau. Das ist auch so geil. Da gibt's ja so viel Scheiß. Der Jo, Olli. Wer ist denn da so aggressiv? Stacheldraht platziert. Wer schreit denn da so? Ja, grad. Boah, jetzt hätt ich fast die Ding. Ja, Grütze. Ich krieg immer die Kackdrohne net kaputt. Hallo, ich mach da auf. Kennst du das mit dem älteren Moder, der wo im Auto hockt, dann verzählt er sowas, ja, dass er an der Tankstelle war und da war so ein Kerl mit so einem Kasten Tegernseer und dann hat er ihn gefragt: „Und, magst auch ein Bier?“ Er so: „Ja, freilich, aber nur wenn ich dir die Eier kraunen darf.“ Dann hat er gesagt: „Ja, so ein Scheiß“, und dann sauft er das Bier. Ja, das kenn ich. Das hab ich auch gespeichert. So viel Schmarrn. Ha! Wo ist denn der Ding rein? Einer ist in der Falle, eine. Den tät ich da gern stealen, aber ich weiß nicht wo. Warum? Das war. Ah, der ist da. Ist der hier? Der ist, glaub ich, geleavt sogar. Oh! Den krieg ich, den krieg ich, den krieg ich. Warte, geh weg, jetzt macht's kein Bumm. Was? Easy-fix. Als ob. Knock. Oh! Preißenjäger. Oh. Jetzt musst du den Preiß jagen, hey. Bin grad dick dran. Den Preiß musst du jagen. Oh, als ob! Geil. Alter! Der war geil. Vorwärts. Oh, das ist nicht gut. Hey, hey, die Dinger, die haben doch für uns selber, oder? Du hast den Defuser, du hast den Defuser. Ja, die machen mir auch schon. Der Defuser? Ja, ja, ja. Ja, da ist er. Ich scann mal. Da. Da, da, da. Ich markier. Der geht da rein. Ja, ich hab mich gesehen. Schau da unten, ich hab oben alles im Blick. Oben von der Treppe. Ja, der wird wahrscheinlich von unten kommen, oder? Na, ich sieh oben gar keinen. Ich sieh alles, wer dir entgegenkommen kann. Jetzt kommt er. Da. Oh, das hat Cam kaputt gemacht. Boah, sauber veraimt, leck mir am Arsch. Der kann da nicht durchschießen durch die Gitter, glaub ich. Risky! Wow. Ui. Boah, verpiss dich, Alter! Geil. Schee, die Bärenfalle, die mach ich nimmer da hier. Also so ist geil, Bärenfalle und zwei Stacheldrähte drüber. Ja, das ist aber wieder bei meiner Frost ist wieder scheiße, da siehst du das. Ja, aber es schaut halt geil aus. So, ich fuse mal wieder. Nein, ich checke. Na, oder? Fuse, oder net? Oder schon, oder net? Oder net, oder schon. Oder Blitz. Gehen wir fahren oder lassen wir uns dann gehen fahren? Spitzhackles. Mir gefällt die Tarnung auf dem EG, auf dem EG wahrscheinlich, auf dem MG. Merci. Hä, auf meiner MG? Mir gefällt die Tarnung auf dem Erdgeschoss. Hä, hab ich eine Tarnung drauf? Ja. Hä, auf der von halt. Echt, hab ich? Auf dem vom Fuse. Muss ich gleich mal anschauen. Wisst ihr gar net, was ich da drauf hab? Ich bin zwar bei dem schon ein wenig, aber das hab ich noch nicht mitgekriegt. Die sind genau da, wo wir waren. Huhu. Ah, Frost haben sie. Pass auf, dass du jetzt selber nicht in deine eigene Frost reinsteigst. Achtung, eure Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Also ich lass manchmal die Leute einfach sich gegenseitig abknallen. 10 Sekunden. Ja, das ist auch nicht blöd. 5 Sekunden. Aber das musst du erst mal hinkriegen. Gelangt zu der Bombe und entschärft sie. Haltet nach Angriff. So, schauen wir mal, was wir da so hinkriegen. So, da fuse ich erst mal rein. Was hat mich. Ah, die Tarnung, ja, die ist gar nicht schlecht. Hä? Oder bin ich grad einfach nur gehängt? Deswegen. Oh! Jau. Die spawntrappen. Oh, jetzt geht er wieder. Oh, ich hab en Ping von 300. Das war's, Alter. Mir ist das C4 so in die Fresse geflogen. Nur noch ein Gegner übrig. Müssen wir sichern oder hat irgendwer den Entschärfer? Na, Bombe, Bombe. Spielen wir. Du kannst das aber so einstellen, dass wir nur Bereich sichern spielen oder so. Ach so, na, na. Also, anderer Ping. Was ist denn los bei mir? Ich muss mein WLAN ausschalten. Ich hab gar kein WLAN noch. Ja, bei mir haut's bis bei mir um weg. Ja, da hab ich auch noch so einen Kandidaten, der was genauso ist. Wie immer. Oder wart, ich mach das, ne? Sprich. Ja, ich wollte gerade sagen, schaut aus, als schön BM. Na, vorher hab ich, wie heißt's, Kelly Mrs. Wheeler gespielt. Die Bomben sichern. So, dann tackern wir mal bei Venti. Bombe in Gefahr. Tackermaschine. Aber wo? Da mach ich auch nicht hin. Wie möchtest du da rauskommen? Gar nicht. Da mach ich eine Panzerplatte. Bist du dort Auskunft? Bist du dort Auskunft? Sicher nicht. Noch 10 Sekunden. Leider nein, leider gar nicht. Ah, fuck, ich hab gar keine mehr. Raum auch Panzerplatten machen, oder? Bombe lokalisiert. Na, weil ich keine mehr hab. Ich mein, ich hab drei oder so, aber ich hab keine gehabt. Normalerweise hat man doch drei, oder? Das war ich. Mag da durch keiner? Normalerweise hat man doch drei, oder? Was machen wir jetzt? It's the final countdown. Oh, oh. Beide gleichzeitig. Oh, oh. Das is ko gutes Zeichen. Du? Du, ich bin hier. Ich kenn mich grad gar nimmer aus. Der fused ja aa immer durch. Hätt ich mich durch da schießen können? Ja, wahrscheinlich, Alter. Lecko mio, Popo Blanco, ey. Schön. Der Urme is gut. Der Urme. An Oma sei Urne. Der hat 7 Kills, Alter. Ich hab 2, juhu. Ich hab 0. Aber bin trotzdem net der Schlechteste. Ja, ich bin der Schlechteste. Oh. Ich bin über dir mit 0 Kills. Ja, dem hast du der Pech. Alter! Call me Big Smoke, ja, wahrscheinlich. Ja, Ablenkung. Okay, dann Halleluja. Mein Ping, Alter. Oh. Mission gescheitert. Eigener Operator gefallen. Sag mal. Der Big Smoke. Das meine is der Deutsche. Oh, das war assi. Da hätt ich jetzt nix erwartet. Scheiße, mein Akku. Oh, mein Mam, mein Mam. Auweh, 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 auweh. Schäfen. Oh, bei mir is Essen fertig. Gehen wir nach der Runde schnell. Oh, voll. Die is eh schon zwider, aber mei. Wenn Schäfen klärt, dann darf man nicht dagegen rennen. Na, sonst krieg ich nix mehr. Das is das Problem. So, wen spielen wir denn? Ich bin bei weitem nicht Erster und ich schaff's dann nimmer Erster, also scheiß drauf, gut spielen wir trotzdem. Ja, so scheiß Runden grad. Obwohl wir gewinnen. Höchstwahrscheinlich. Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren. Der da sind, wo wir waren. Bin mir nicht ganz sicher. Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Für die Nachmacher, ey, das sind sie mir eigene Ideen überlegen, ey. Mann, ich weiß immer net, wo's aufgeht, Alter. Sag mal. 10 Sekunden bis zum Einsatz. 5 Sekunden bis zum Einsatz. Bombe gefunden. Gelangt zu ihrer Position und entschärft sie. Wer hat den Entschärfer? Achso. Ich. It's a me, Nico. So, Leute, auf geht's, packen wir's. Ich komm fort. Oh, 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 oh! Was war das? Was, ich bin aufgeflogen? Warum bin ich jetzt aufgeflogen? Tja, ausgeschissen hast, Bubi. Also nicht du, sondern der Gegner. Oh, oh, oh. Oh, ich leb noch. Ich leb noch. Ich leb noch. Oh, geil, er hat ihn gekillt. Die rennen raus. Also Ash, wenn du jetzt mich nicht rettest, ich hab dich auch gerettet. Ich komm. So. Na, Ash hilft mir, aber ich wurde entdeckt. Was is denn, wo da die scheiß Cam? Ich mag een Fuze mache. Aa wenn ich nix damit reiß. Du kannst sogar treffe. Ah, net emol. Ah, Zwotter bin ich worden. Aber um 20 Punkte, Alter. Ja, ich hab desmal e bissel verkackt. Ah, hab ich mich vom letzten doch noch aufgerettet am zwotten. Ich bin Letzter. Mei. Trotzdem mehr Punkte als die Gegner. Wesentlich. Gut, ich bin dann weg. Aber ich komm wieder.